Liebe Freunde, guten Tag. Ihr fragt oft nach unseren Angeboten für Deutschlehrende sowie für die jungen Menschen, die Deutsch in der Schule, in der Berufsschule oder in der Hochschule lernen. Deshalb rufe ich meine Kolleginnen an, die euch alles darüber erzählen und ich freue mich auf eure Kommentare. Guten Tag, ich freue mich, Sie zu sehen. Welche Angebote haben wir für... Deutschlehrerinnen und Deutschlehrer und für die Menschen, die Deutsch lernen in der Schule zum Beispiel. Ja, erstmal herzlich willkommen in der Bildungskooperation Deutsch hier bei uns. Ich möchte ganz gerne anfangen mit einem kurzen Dankeschön, weil ich mir vorstellen kann, dass gerade die, Lehr gerade die Lehrkräfte und auch die Schülerinnen und Schüler so ein bisschen am Rand ihrer Kapazitäten sind. Deswegen vielen Dank für den Einsatz. Auch in Zeiten von Corona es ist es für alle nicht einfach und wir hoffen, dass wir mit unterstützen können. Sie haben genauso wie Ihre Schülerinnen und Schüler wahrscheinlich viereckige Augen mittlerweile und fragen sich, wie sie jetzt den Endspurt noch überstehen können. Und wir hoffen, dass wir eben mit spannenden Angeboten da mithelfen können. Zum Beispiel haben wir uns überlegt, wie können wir unsere ganzen Angebote digital ähm, formatieren, so dass Sie eben auch davon profitieren können. Da haben wir eben geordnet nach Zielgruppen verschiedene Möglichkeiten für Sie und die Kinder und Jugendlichen. Wir haben einerseits die Kinderuni, in der es darum geht, dass äh, man wissenschaftlich arbeitet, mit Deutsch verspielt quasi, um ein bisschen ähm, zu Hause auch schon mit den Eltern zu arbeiten. Wir haben eine Plattform für Grundschullehrkräfte, wo Sie weitere Materialien finden können. Und ganz neu bei uns im Repertoire haben wir den Language Magician. Da können Sie online testen. Wie weit Ihre Kinder sind in Sachen Deutsch lernen. Alles gratis und als Online-Game quasi. Dann für die etwas Älteren haben wir die Junior-Uni, auch wissenschaftlich. Da geht es mehr um solche Themen wie den Kosmos. Und dann haben wir natürlich ganz viele Unterrichtsmaterialien, die Sie online finden zum Thema Musik, Film, Literatur, aber eben auch CLIL. Das bedeutet Deutsch plus ein weiteres Unterrichtsfach. Wie können Sie zu Hause experimentieren? Wir können sie auch noch verschiedene Unterrichtsfächer miteinander verbinden. Dann haben wir noch einen Wettbewerb für berufsbildende Schulen. Der läuft noch bis Ende diesen Monats und nennt sich "Mein Job hinter den Kulissen". Das ist ein Fotowettbewerb, wo die Jugendlichen ihren äh, Traumberuf vorstellen können. Und dann gibt es auch bald wieder die Ausschreibung zur Studienbrücke, wo sich äh, interessierte Jugendliche vor, ja, ausbilden lassen können, ähm, dass sie in Deutschland direkt nach ihrer Schulausbildung mit dem Studium beginnen können, zum Beispiel Maschinenbau, äh, Informatik etc. Und äh, was wir den Lehrkräften also Ihnen anbieten können, das stellt Ihnen jetzt unsere Kollegin Svetlana Balaschowa vor. Beginnen möchte ich ja so mit den Webinaren. Das ist eine Reihe, also wo wir regelmäßig äh, interaktive, einstündige äh, Veranstaltungen anbieten, ja, so, wo sich die Lehrkräfte ja, so ein bestimmtes Thema zu Landeskunde, Methodik, Didaktik unter die Lupe nehmen und in Webinar ja, so die äh, Anregungen für ihren Unterricht sammeln und gleich ja, so im Unterricht im Online-Format ja, so ausprobieren können ein anderes angebot das ausbildungsprogramm deutsch lehren lernen ja so ist für die lehrkräfte in der ausbildung gedacht und für die lehrkräfte ja so geeignet ist die schon seit jahren unterrichten und was ja so das wichtigste hier ist und was der vorteil von diesem programm ist der unterricht steht im mittelpunkt dieses programm eignet sich sehr gut auch für die ausbildung von zukünftigen lehrkräften wir haben schon mit neun universitäten der ukraine kooperationsvereinbarungen unterzeichnet sie bilden ja schon seit einigen jahren die lehrkräfte nach dem handlungsorientierten kompetenzorientierten lernerorientierten ansatz und dafür sorgen wir ja so für die neue generation der lehrkräfte die vieles bewirken können und schon in der ausbildung auf die neuen herausforderungen der neuukrainischen schule vorbereitet sind und ein anderes Angebot ja, so, äh, das äh, bald ja so auf unserer Webseite erscheint ist äh, der Sommerintensivkurs auch wie im vorigen Jahr so bieten wir in diesem Jahr so zwei Sommerintensivkurse für es handelt sich hier ja so um ein anderes format ja so also das ist äh, in diesem jahr leider nur äh, online möglich aber trotzdem möchten wir ja so unseren lehrkräften die möglichkeit geben sich fortzubilden ja so ihre sprachkenntnisse zu verbessern wie gesagt die ausschreibung folgt ja so bis ende mai finden sie ja so die in unserem kalender und auf unserer homepage ich möchte gerne heute unsere PASCH-Initiative kurz repräsentieren und natürlich auch über die Angebote berichten, welche wir unseren Schülerinnen und Schülern auch gerne zur Verfügung stellen wollen. PASCH-Initiative wurde im Jahr 2008 ins Leben gerufen mit dem Ziel, die Schülerinnen und Schüler oder bei den Schülerinnen und Schülern das Interesse für das moderne Deutschland zu wecken, auch junge Menschen zum Erlernen der deutschen Sprache zu motivieren und natürlich ein weltweites Netzwerk von Schulen zu schaffen. Uh, PASCH steht für Schulen Partner der Zukunft und wir sind sehr froh und glücklich darüber, dass wir ganz viele so, solche tolle Partner auch haben. Mittlerweile gibt es 2000 PASCH-Schulen in 120 Ländern und somit haben wir ein Netzwerk von 600.000 Schülerinnen und Schülern weltweit. Mittlerweile seit elf Jahren besteht die PASCH-Initiative in der Ukraine und das goethe institut betreut landesweit 17 PASCH-Schulen. Wir erstellen unterschiedliche Weiterbildungsangebote und Programme nicht für Jugendlichen, sondern auch für die Lehrende und Schulleiter. Ja, jetzt sind gerade schwierige Zeiten, aber nichtsdestotrotz wollten wir nicht so schnell aufgeben. Wir haben uns auch hier neu orientiert und uns digitalisiert. Wir möchten mit unseren digitalen Lehrangeboten den Schülerinnen und Schülern helfen, äh, weiterhin zu Hause äh, die Zeit sinnvoll zu nutzen und Deutsch zu lernen und sich natürlich auch auf die bevorstehenden Prüfungen vorzubereiten. Äh, das funktioniert sehr gut mit unserem Angebot auf der Moodle-Plattform. Es gibt äh, zahlreiche Prüfungsmaterialien, diverse auch unterstützende Materialien und Hilfen äh, zur Prüfungsvorbereitung und natürlich auch äh, sind wir virtuell für alle da. Das Angebotsspektrum ist weit und breit, sei es ein Fotowettbewerb, sei die Geschichte, die Menschen bewegt oder die virtuelle schwedisch-ukrainische Schülerbegehung der zwei Basch-Schulen aus Summe und Uppsala oder ein tolles digitales Projekt Digitale Perspektiven im Jugendtheater, was im Rahmen der Initiative östlicher Partnerschaften entstanden ist oder ein virtuelles Sommercamp. So bleibt Basch auch in der Corona-Zeiten hörbar und sichtbar und wir unterstützen unsere Schulen beim Erlernen der deutschen Sprache. Denn die Jugend ist unsere Zukunft, sagte neulich Heiko Maas in einem der, seines Interviews und dieses Zitat möchte ich gerne auch auf unsere PASCH-Initiative übertragen. Ja, die Jugend ist unsere Zukunft. Uh, an der Stelle möchte ich noch ganz kurz Werbung machen für unsere Premiere. Und zwar am 21. Mai um 20 Uhr der ukrainische Zeit, 19 Uhr deutsche Zeit, gibt es eine Projekt-, Premiere des Projektes Digitale Perspektiven im Jugendtheater, ein Online-Game uh, Romeo mit Julia. Uh, lassen Sie sich einfach überraschen und uh, sehen Sie, was uh, Ihnen die digitale Baschwelt anzubieten hat. Liebe Kolleginnen, ich bedanke mich bei Ihnen für dieses interessante Gespräch.